Der, der nächste, der jetzt kommt, war ein Mann, der damals viele Filme drehte. Und bei einem Film kam ein Regisseur und sagte, pass mal auf, Junge, ich stell mir vor, du hast ganz kurze Haare, so ein Stiftekopf, weißt du? Dieses ganze Gewuschel, da muss alles weg. Er ließ sich die Haare schneiden, denn er konnte nicht ahnen, dass in der Zwischenzeit ein Titel, den er gesungen hatte, ganz nach oben kam. Und plötzlich musste er in Berlin sein. Er hatte Angst, man würde ihn nicht wiedererkennen in Berlin. Denn er war jemand, den man kannte. Er stand vorne in der Mitte bei den Les Humphrey Singers. Was war zu machen? Er kam auf eine Idee. Man kann nur einen Hut, eine Perücke aufsetzen mit denselben langen Haaren. Darunter waren die kurzen Haare. Sie erinnern sich dran, damals saßen die Kollegen alle auf der Tribüne der Berliner Union Film. Und Michael Holm saß hinter ihm. Und ich stand bereits vorne und machte die Ansage. Und kurz bevor er rauskommen sollte, griff Michael in seine Haare und sagte, Junge, toi, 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 hast du tolle Haare. Denn er ahnte natürlich nicht, dass der einen Hut auf hatte. Bei ihm schoss nur durch den Kopf, um Gottes Willen. Das Ding sitzt schief. In dem Augenblick sagte ich auch schon seinen Namen. Er sprang raus, vor lauter Aufregung hat er einen Text gesungen, den keiner kannte, der Texter schon überhaupt nicht. Seine Mutter rief an und sagt, Junge, es war ein toller Auftritt. Nur seit wann habt ihr einen neuen Text gemacht? Aber es reichte. Hey Mr. Smith, can we play this? Oh honey. Fairbanks, haben wir dich endlich erwischt? Vielen Dank für die reizende Ovation. Dann knallt's und die Engel singen. So, Jürgen, bei dir ist es so, also bei mir ist der Vater durchs Wohnzimmer gekommen. Was hat dein Vater zu deinem ersten Auftritt in der Hitparade gesagt? Ich habe das ja schon mal erzählt. Mein Vater hat mich nach dem ersten Hitparadenauftritt angerufen und hat gesagt, mein Sohn, er war Arzt und sprach immer sehr gewählt, mein Sohn, deine Mutter und ich, wir wundern uns über die Sentenz dieses Textes, den du da gesungen hast. Reise ins Nirvana war das. Ja, was war passiert? Da war ich auch sehr entsetzt bei dem Titel. Ich muss sagen, ich habe den Titel bis zum heutigen Tage nicht begriffen. Ich auch nicht, weil ich habe ob einer Perücke, in die mir, die ich mir aus Eigenhaar habe machen lassen, weil ich die Haare für den Film abschneiden musste, ja? Und in die mir der liebe Michael Holm eingefasst hat, nein. Und die verrutscht war, so Angst gehabt, dass es echt ist. Ja, Entschuldigung, ja, schon. So, Dieter, stimmt doch, oder? Das stimmt. Ich habe den Text total vergessen. Ich weiß noch, dass es Reise ins Nirvana hieß, dieses Lied. Ansonsten weiß ich gar nicht, ob irgendwas fabuliert. Du weißt, wenn man erstmal Adrenalin bis unter den Stehkragen hat, aber was einem da alles einfällt. Bei dem Titel mein kann man Vater auch verstand das alles nicht. Ja, ja. Deshalb kannst du das vielleicht mal erklären, aber ich konnte es bis heute nicht. Wie das so ist im Nirvana. Eine Reise ins Nirvana. Hier ist Jürgen Drews, die Sieben. Ich bin auf einer Reise ins Nirvana, denn ich weiß, dass es ein Paradies noch gibt. Ich tu alles, was ich kann, um es zu finden. Es fehlt nur noch ein Mensch, der mich liebt, der. Oh, oh. Ich bin auf einer Reise ins Nirvana und ich gehe einen ungewissen Weg. Doch das Ziel liegt greifbar nah vor meinen Augen. Es fehlt nur noch ein Mensch, der mich liebt. Hallo, gelobtes Land, wir kommen. Ja, wir schreiben unser Gestern in den Wind. Wenn auch Wind und Wolken, Höhen und Tiefen wechseln, du wirst sehen, dass wir bald glücklich sind. Oh, yeah, yeah. Hallo, gelobtes Land, wir kommen. Ja, wir machen diese Welt zu unserem Haus. Allen, die mit uns noch an die Liebe glauben, sag
sagen wir, gebt nicht auf, haltet aus. Das Knistern eines Feuers, der Staub auf unseren Schuhen und frei sein, frei sein. Wir sind auf einer Reise ins Nirvana. Ja, wir sehen es schon am fernen Horizont. Wenn du anders leben willst als die anderen, komm mit mir, du wirst sehen, dass es sich lohnt. Oh, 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 hallo, gelobtes Land, wir kommen. Ja, wir schreiben unser Gestern in den Wind. Oh, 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 alle Wind und Wolken, Höhen und Tiefen wechseln. Du wirst sehen, dass wir bald glücklich sind. Jürgen Drews! Ich darf mich verabschieden. Tschüss, euer und ihr, Jürgen Drews.